Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei Skyrim. Und es wird die letzte Aufnahme. Danach werde ich Skyrim abschließen. Dann gehen wir in die wohlverdiente Katzenrente. Serana, kommst du? Ein letztes Abenteuer lockt mich aussi. Tochter Runo, was tun die? Abhängen, na gut. So, pass auf. Was möchtet ihr? Sigurd, geh weiter. Ich arbeite für Belethor im Gemischtwarenladen. Befrage Anton Virane. Und zwar zwecks dem Feinschmecker. Der Splitter, wart einmal. Ich hab ja recherchiert. Ich weiß, wo der ist. Der soll sich nämlich irgendwo da hinten bei Macca befinden. Da rum irgendwo. Das heißt, wir marschieren von der Schanze aus. Oder von der Höhle aus. Von der Höhle zum Splitter. Meine Schattenmänner, wir reiten. Und da reiten wir. Mehr rechts zu mir. Das ist ein guter Plan, sehen wir gleich. Woher seid ihr gekommen? Serana, da schlag's. So geht's. Die Wölfe, nicht mich. Da sind wir Schattenmänner. Kannst du schwimmen? Sehen wir gleich. Sauft das Pferd ab, Nicke. Kann das sterben? Oh Gott, wo bin ich? Bin ich da rum? Man müsste mehr da hinten, hätt ich gesagt. So, laufet. Über Stock und Stein. Oh Gott. Ein Drache. Trifft sich ganz gut. Babe, renn. Scheiß auf den Drachen. Ist das da, oder wie? Was sagt dann? Kommt der? Was, du gehst, gell? Hätt das den nur schön braten. Die Tiefenvollkreuzung. Bin ich gespannt, ob da einen Splitter gibt. Hallo Splitter, bist du daheim? Leere Kisten, Zwergenschwert, Zwergenhelm. Ein Splitter, der liegt einfach rum. Nicht dein Ernst? Keine Höhle, keine Gegner. Diesmal habt ihr mich geschlagen. Das ist der letzte, oder? Es ist höchste Zeit. Wir treffen uns bei der Schmiede. Höchste Zeit. Deine Lesung. Also, wenn du mich fragst, schnell gegangen, als erwartet. Du, so, Serana. Der Drache tot? Oder bringst du den mit? Anton Virane, da hinten. Festung Unterstein. Flieg um mich, du. Die Festung zum Unterstein. In Markarth. Pass auf, die Armbrust is mir weg. Lasst mich raten. Ich dät die falsch auffassen. Jemand hat euch eure Süßigkeit geklaut. So, Meister Calcelmo, oder? Der Typ mit dem Pfeil. Gut, ich bin mit meinen Studien beschäftigt. Was gibt? Wirklich? Sehr gut. Darf ich mal sehen? Hervorragend. Sehr gut. Damit kann ich eine Reihe von Studien zur Handwerkskunst und magischen Resonanz der Dwemer abschließen. Das muss ich einfach haben. Ich zahle euch das Doppelte von dem, was es wert ist. Der doppelte Preis, was is denn das? Acht Goldstücke, toll. Einschüchtern? Moment noch. Im Interesse der Forschung. Natürlich. Könnte ich vielleicht doch noch ein paar Münzen entbehren. Der zweieinhalbfache Wert. Mehr kann ich nicht aufbringen. Da bin ich aber froh, dass wir uns doch noch einigen konnten. 10 Münzen, schön. Was? Hätt den Toten ausrauben können. Aber wir sind ja nicht zum Handel da, sondern möchten zu Anton Virane. Schauen wir mal, was das für einer ist. Diese verdammten Antonius! Sie glauben, Sie könnten mit Der Kater ist da. Ich hab ein paar Fragen. Das muss man sich mal vorstellen. Da liegt der Köter rum. Eine ganze Stadt in die Luft gejagt. Verdammte Anton. Er da? Der Suppenkoch? Bruder, steh mir auf. Ja, ja, zum 100. Male. Ich bin Bretone. Mir wurscht, wer du bist. Ich wurde in Hochfels geboren und dann bin ich hierher. Wer seid ihr? Und was wollt ihr? Wir sind auf der Suche nach dem Feinschmecker. Kennst du den? Der Feinschmecker? Keine Chance. Ich weiß nicht, was euch hierher geführt hat, aber ich werde das in mich gesetzte Vertrauen nicht enttäuschen. Ich nehme das Geheimnis der Identität des Feinschmeckers mit ins Grab. Tatsächlich? Die Dunkle Bruderschaft? Jetzt wartet doch mal, nicht so hastig. Mein Freund würde doch sicher nicht von mir verlangen, mein Leben in Gefahr zu bringen. Oder? Also, sein Name ist Balagog Gronolob. Er ist ein Ork. Der Feinschmecker ist ein Ork. Er ist im Gasthaus zum Nachttor. Mehr weiß ich nicht. Und jetzt lasst ihr mich gehen, oder? Muss ich den da schlagen, oder was? Nein. Oh, bitte nicht. Ich kann euch nicht besiegen. Genug, genug! Ich ergebe mich! Sie sitzt rum, schaut zu. Ergeben. Ist da jemand? Woher seid ihr gekommen? Woher seid ihr gekommen? Oh, Freunde. Ja, Trouble. Schleich mich lieber. Im Namen des Jarl. Im Namen des Jarls. Keine Bewegung. Kopfgeld zahlen, scheiß drauf. Buam, scheiß auf den Jarl. Der alte Depp. Also, Mackert, das liegt mir nicht. Einfach nicht bei Stadt gehen. Weiß gar nicht, warum. So, nimmt die Pfote in die Hand. Das war gar nichts. Und flüchtet. Die Schüttenschurf. Wobei, es geht immer besser. Geh sowieso in Rente. Schattenmähne, wir reißen ab. Serana, wie schaut denn aus? Raffst du noch? Die kommt schon, oder? Jetzt wollt ihr zum Ork. Und das ist der Feinschmecker. Wo ist denn der? Da hinten. Die verlorene Höhle. Nachttor, da war ich schon mal. Der Feind in meiner Nähe. Die da hinten, oder wie? Kann ich zuhauen? Hab ich über den Schädel gehaut. Die dumme Sau. Mit Blitz haue? Wahrscheinlich, oder? Der nimmt es persönlich, wenn er Watschen kriegt. Wir reiten in die Flucht. Wer is des do? Meine Kartenbretter. Aber ich glaub, die helfen mir nix. Is der Trottel fort? Da können wir reisen. Beziehungsweise fliegen. Nachttor immer noch nix. Hier, oder? Geh, du Pappenheimer. Meine Pfeile, ha? Billig. Mögen euch die Götter verdammen! Und er lag mir zu Füßen, warte mal. Bissel Heilung. Warte, komm ich wieder. Hau mich zu. Freunde, zur Sache. Ja, auf den Moors rein, schön. Ich glaub, die Schweine haben mich. Seid ihr bereit? Was? Das Kreuz abgehaut. Ja, fuchtel rum. Ja, die Fuchtelmeister. So, is er Ruhe. Passt. So, dann fliegen wir jetzt zum Ork. Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle. So, ein Pferdearsch vor der Nosen. Praktisch. Hört, hört, Burm. Ich such den Feinschmecker. Kennt den einer? Fulltime? Die Betten und das Bier sind beide lausig, Hadring? Wenn ihr mich fragt. Im Keller. Der feine Schmecker haut im Keller. Hammer gleich. Du geh. Was auch immer es ist, ich kann ganz sicher nicht helfen. Ich mache hier nur Urlaub. Was? Der Kaiser? Aber ich... Oh, oh, bei den Göttern, nein. Das könnt ihr nicht tun. Das könnt ihr nicht. Bei den Göttern, ja. Und? Mit dagegen durch. Gut, oder? Seht das? Der is hie. Der Passierschein. Moneten. Passt. Buttergeldbeutel. Oder noch was? Nix, gell? Warum der Pfeil? Wollt ihr noch was? Wenn ich die Leiche versteck, wo soll ich die verstecken? Bei wem denn? Da im Keller is doch keine Sau. Serana, warte mal. So, schleppt die Leiche hinfort. Wohin denn? Scheiß drauf. Prämien. Brauch ich nicht. Jetzt muss ich zurück zu Festus Krex. Optional. Den do unten kann er selber eigrubben. Die lette Schwertscheide. Liegt des auf'm Weg schun, gell? Haus Seeblick. Die Sonnenwacht. Mit reinschauen. Woher seid ihr gekommen? Abgeschworene, oh Gott. Bin ich grad hergekommen. So leicht werde ich nicht sterben. Du Hammer, geh, oben du. Das wird euch eine Lehre sein. Wobei des Bier gebraut is. Meine Nebenaufgabe. Woher seid ihr gekommen? Oh, sieh du, hä? Oh. Oh, Freunde, es gibt eine Rafferei. Muss ja nicht. Eine Horde Jungfern. Geht her doch. Die blöde, blöde Kuhwatschen. Die geht gar nicht. Seid ihr bereit, heute zu sterben? Heut nicht, vielleicht morgen. Wenn ein guter Tag is. Badaboom. Der Watschenverteiler is grad gut in Form. War das halt rückwärts. Das war der Abflug. Da gerät der Drache. Auf die Entfernung, hä? Geht ja. Schlagt ei. Und? Der hat die Kurve gekratzt. Der Bolzen. Also der Schlong hab ich's gegeben, aber die Biere such ich nimmer. Hier draußen ist es so hell. Schon, gell? Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. So, scheiße auf das Buch. Aber ich hab mich gut da vorbei. Was passiert da? Wer bläht da rum? Mit dem Teigentisch. Geht da was? Eine Erweiterung, jawohl. Schlafzimmer. Man bräuchte ein Kinderzimmer, wo is das? Gewächshaus. Kann ich eins bauen oder alles? Trophäenraum. Oder schöne Küche, so oder so. Also, da gibt mehr. Wo is das? Ein Schlafzimmer. Bau dran. Gewächshaus. Brauchst da. Ja, geht das alles? Geht nicht schön. Entweder oder. Ich bin euer Schwert und euer Schild. Eine Küche. Aber ein Kinderzimmer? So, dann brauchen wir jetzt, wart einmal. Da müssen wir da her? Nein. Ein Schloss. Dabei bräuchte man allerdings das Korundum bauen, oder? Den hab ich nicht. Den holen mer gleich.